Willkommen im Iran. Salam Kinder. Hier findet das Festival für europäische Kinderliteratur im Iran statt. Dies ist das Zentrum für künstlerische Bildung von Kanun, einer Organisation zur Förderung von Kindern und Jugendlichen. Viele Autoren und Autorinnen, Illustratoren und Illustratorinnen aus verschiedenen europäischen Ländern sind hierher gekommen. Gehen wir mal hin. Hier sind wir. Sehen wir, was es alles gibt. Zwei Wochen lang gab es in diesem Zentrum in Teheran verschiedenste Aktivitäten. Eine Buchausstellung, Theateraufführungen, Kinderkino und Geschichtenerzähler. Ungefähr 15.000 Kinder und Eltern waren in dieser Zeit hier. Am wichtigsten aber waren wohl die über 250 Workshops. Künstler und Künstlerinnen aus dem Iran und aus 9 verschiedenen europäischen Ländern haben hier mit insgesamt fast 3.000 Kindern zusammengearbeitet, gemalt, illustriert, gelesen, geschrieben und gebastelt. Zuallererst gab es natürlich eine große Eröffnungsfeier. Da wurden Reden gehalten und Verschiedenes vorgeführt. Finnische Filme, persische Filme und taube Kinder, die zur Musik tanzten. Dann wurden wieder Reden gehalten. Nach der Feier wurde noch die große Buchausstellung eröffnet. Dort gab es klassische und neueste Kinderbücher aus allen beteiligten Ländern. Aus Österreich, aus Finnland, aus Schweden, aus Norwegen, aus Belgien, aus Dänemark, aus Lehestan, Polen, aus den Niederlanden, aus Slowenien, aus Iran und aus dem Iran. Zunächst also weniger für Kinder, dann aber haben wir das Gebäude erobert. Hey, das heißt Shalom in Norwegisch. Ja. Norwegen? Ja. اوکی. بچه‌ها هی به معنای سلام در کشور کجا هستش؟ نروژ. Norwegisch. Ich heiße Kari, das ist Werner und das ist Rita. ایشون خانم کاری هستن، ایشون هم آقای وارنا هستن، منم که ریتا هستم، مترجم ایشون. Wir sind Illustratoren, wir arbeiten mit Büchern und wir machen Bilder in den Büchern.
خانم آقایی که الان بچه ها اینجا هستن کنار من ایستادن در واقع تصویرگر هستن، تصویرگر کتابا هستن و برای کتابا چی کار میکنن؟ نقاشی میکنن، تصویر میکشن. Ja, okay. Heute will Rita eine Geschichte vorlesen und ihr soll die Geschichte illustrieren. Das ist eine Geschichte aus Dänemark. مجسمه مسی یک اژدها در میدان اصلی شهر قرار داشت. مجسمه به مردمی که از میدان میگذشتند نگاه میکرد و همیشه در این فکر بود که چگونه میتواند مانند انسانها باشد. یک روز عصر کفش دوزکی بر روی سر مجسمه نشست، اما مجسمه حرکتی نکرد. وقتی که یک مجسمه باشی باید هم حرکت نکنی. مجبور هستی تمام مدت به یک حالت بایستی انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده است. کفش دوزک داشت بر روی مجسمه حرکت میکرد. ناگهان بالهای قرمز رنگش را باز کرد و به هوا پرید. We've read the story Red Cheeks about the grandfather, and now we are going to make the portrait, three-dimensional one, using the balloon and the glue, paper and paints. Now look at me, what you have to do. Look, you put your finger in the glue, like this. You put the glue here, like this. Yeah. And you stick the paper, so, and again. Yeah. You don't like it? No. This bird has to be a kind of paradise bird. Okay. I have told them a story. You heard it or not? Downstairs? No, okay. And that was about a bird, and now they have to make the most beautiful bird they can imagine. بچه‌ها منو نگاه کنید. بچه‌ها برای شما یک قصه تعریف کردم. فقط یک پرنده بزرگ. فقط یک پرنده. یک دونه پرنده. هر چی که تو دوست داری. She said I can't draw a picture. Ah, but she can. Shall I help her a little bit? Is that good? Okay. I help you. Come. So, there we go. This was the first time I helped a child. I've not helped any child, and in fact, it's not the idea of the workshop to help the children. But if they are so, afraid of starting, I feel that I have to do that. This is a difficult group. I mean, these children are not used to draw. I see it. Yeah, compared with the other groups I had, they are a little bit afraid of starting. Sometimes they start directly. So, yeah. Sometimes I do this kind of groups, but it's not normal. Yeah, sometimes I go to a place where there are only handicapped children, and then I do the same as I do with other children. I wasn't really sure what to expect. I think the level of creativity in Danish schools are quite high, so I couldn't expect the same kind of expressive outlet as I perhaps thought that I could from Danish kids. But it turned out that they were quite on the same level. Es kommt eigentlich nur darauf an, wie die Kinder vorbereitet werden, wenn sie zu so einem Workshop kommen. Es ist auch so, manche kommen hin und wissen nicht, was eine Illustratorin ist. Und manche wissen eben sehr viel schon davon und dann ist es ganz einfach, es ist ein anderer Einstieg. Und hier habe ich es gemerkt, das war so sehr schön eigentlich, es war für alle klar, dass es hier um Bücher geht und dass es hier um Schrift, um Zeichnung geht und das ist eine gute Basis.
Girls are afraid of getting dirty. A bit. Das für mich Erstaunliche war, ich dachte zuerst, weil in der Schule, glaube ich, Buben und Mädchen getrennt sind. Ich dachte, dass auch die Schreibgruppen getrennt sind und war auf viele Buben eingestellt, so im Kopf. Und ich habe fast immer mehr Mädchen gehabt und weniger Buben. Und erstaunlicherweise war das Miteinander für mich sehr beeindruckend, weil die lachen viel miteinander, die reden toll miteinander und die Mädchen waren im Grunde genommen in den Geschichten fast immer die mutigeren. Also die haben tolle Ideen, die haben großen Humor. Ich habe gar nicht das Gefühl gehabt, da gibt es ein Gegeneinander, überhaupt nicht. Ich weiß nicht, wie es im Schulsystem dann wirklich ist, aber in der Gruppe gab es überhaupt nie Spannungen. Bei uns oft schlimmer, also die Mädchen- und Burschengruppen, die muss man dann oft auseinanderhalten. Da war das überhaupt nie der Fall. Your students, boy students? Yes. Okay. Maybe if they want in another way. Okay. نه شما با ایشون And I think we take this. Girls can do a tail. I think we need 2 boxes for his body. Maybe the group of 3 boys will make his body, okay? شما بدن اژدها میسازید. خب شما گروه 3 نفره. Yes, I think it's sometimes more interesting to do something else and to know that we can build something from nothing, like the boxes they have at the street. To build something from rubbish, maybe. So, and to make something something 3-dimensional, because it's not easy to work in 3 dimensions. I think, especially in a group. So it's a group work. They are building a statue of dragon. The one from the story, A Copper Dragon. It's a kind of 3-dimensional illustration. That's what they're doing now. Okay, here we have the main character, Haley Hub. And the wings this way, okay? So, and then the head this way. And now he can move the head like this, and he can fly like this. We take it like it is now, like this. It's okay now. It's okay now. We take it now, and we start with it now, because we have to start. You make the other line of the street. All those who have ready-made figures can come here. We can. We are good painters. But only because we have so little time, so we have to be. So we have to hurry. So it's a beautiful. Now we put here the thing. So I put it here, so we will stand a little. So you see here. So now I show you how this is the statue, so it will not move, isn't it so? But I will take now by pushing this button. Then you see on the TV, you see it makes rec there. You see there on the TV. And now the camera took 4 little pictures. Now you can move your little bird a little further. Okay, it's good. And now you take the fingers away and we take the photo.
Everyone can see flying away and now coming there, looking into the window and flying away. So this is like a small taste only of what you can do with pictures and children and animation. Oh, okay, some of the children here I have seen that they don't want to decide what animal or what color or so on, but others are very free to and full of own ideas and also courage to express them. But you can see differences between groups also here, and in every place you can see the same small differences. But they have a very personal way of painting and drawing here that I think that is very fascinating, so that they make different things. In Senegal, they have the teenagers that I have been working with, they have never been drawing before in their lives, so as they are 14, 15 years old, they can draw like 5 years old children, and it's very fascinating also to see how they first time try to like do the shape of some creature. So that's always fascinating. I have an experience from Denmark with some children from this part of the world, and I don't think they had been painting much or made drawings or anything, because they didn't know what was up and down on the pencil. And these children really did. They were quite familiar with drawing and painting. They are not drawing at school, nearly nothing, and there are a few children that make fantastic things. So we thought if we give them all the paper and all the things that are left, then they have to afterwards. So I hope, and they also get one book each, because yeah, they are deaf, but they can look at the pictures. So. Gunilla Bergström konnte leider keinen Workshop mehr abhalten. Dafür las sie aber aus ihren Alfie-Büchern vor, beantwortete Fragen und zeichnete auch. Dies ist der Literaturworkshop. Hier arbeiten die verschiedenen Autoren und Autorinnen mit den Kindern zusammen.
but the little old forms. And here Funiki, and here Arab with Kufi, without Nochte. میگه کلاس چطور بود؟ کلاس آقای ینس خیلی خوب که با حروف کار کرده. It was wonderful. من تا حالا همچین تجربه‌ای نداشتم. I have never experienced such a class, such a lesson, such a war. Me neither. I tried to make it interactive with the children themselves, finding out the differences and the likeness between letters. فهمیدیم که اینا خواهر برادرن. We understand that they are from a family, they are sisters and brothers. The letters are sisters and brothers. خانم باید از یه خانواده ساخته شده. Yeah, and they are a family. Countries have more in common and cultures have more in common than you would think. They get a feeling for that. بچه‌ها میگه میخوایم باز یک کلاس همچین کلاسی داشته باشیم. I too. But it was also a lesson, and maybe more so than with the other workshops, who were more creative, I think. ما را سیر کنند. میوه‌هایی مثل گیلاس که مکعبی بودند، مکعبی شکل بودند و انار که مستطیل شکل بودند به ما دادند. Sie gaben uns zu essen und auch Früchte, damit wir nicht hungerten. Zum Beispiel die Kirchen waren viereckig, Granatäpfel waren dreieckig. اما من از این جزیره خیلی خوشم آمده بود، اما دیگه وقتی برای موندن نداشتیم و باید می‌رفتیم. Also die Insel gefiel mir, aber wir konnten nicht mehr bleiben, wir mussten wieder gehen. Ja, was war das? Das sind die dreieckigen Bäume. Die Diskussion. Und auch die Sonne ist auch eckig. Ja. Noch nie gesehen, eine eckige Sonne. Ja, die Schriftsteller und die Lehrer, die dabei sind, haben mir erklärt, dass die Erziehung geht schon in eine Richtung, die auf das Bewältigen der sozialen Probleme, der vorhandenen Probleme, also es geht mehr um die Realität und um das Zurechtkommen in der Realität. Und da wurde, glaube ich, jahrelang die Fantasie nicht so sehr geschätzt. Und jetzt habe ich das Gefühl, dass da was aufbricht. Also auch die Schriftsteller, merke ich, erzählen fast nur fantastische Geschichten, reden über Fantasie, reden über Farben, sie lieben bunte Farben. Also ich habe das Gefühl, da entsteht was, oder da gehen Türen auf. Because the children don't have any, they don't stop at a certain point. Grown-ups, because they have such fantastic imaginations, and you really get ideas from children sometimes. Because they just let it flow and go on. But they're very good students, I know. They read great stories before, so they just have to get started. Einige Kinder arbeiten mit einer Impulsivität und Freude und Spontanität und haben keine Hemmung. Es gibt sogar einen Kollegen, der hat mir einmal gesagt, wenn er keine Ideen mehr hat, dann macht er einen Workshop mit Kindern und dann kommt er auf tolle Formen und Ideen. So schön. Man möchte so gern sagen, was einem besonders gefällt. Aber ich kann immer nur sagen, bravo. Bravo verstehen, das ist das einzige Wort. Aber wenn ich schön sage, schauen Sie auch auf die Miene und aufs Gesicht und da erkennen Sie, ob es gefällt oder nicht. It's one problem, but we have so many wonderful translators, so that's not a real problem. Also wenn die Fremdsprachigkeit und die Zeitbegrenzung da ist, dann geht naturgemäß etwas verloren. Aber ich hoffe doch, dass das Gefühl der Geschichte rübergebracht wird. Also das glaube ich schon. Der Sound der Geschichte bleibt erhalten, die Feinheiten gehen ein bisschen unter.
Do you think that animals around the world speak differently? Do you think that your donkeys speak differently than our donkeys? No, but we hear them differently. People hear animals in each country different. Here is an example. Your donkey says ar. Yek asks. Huh? A car. But our donkey says ia. And donkey from South Africa says balk. French cow makes moo. Moo. Very fine cow. This is Iranian cow says moo. Wir gehen jetzt mit unserer Fantasie in den Zoo. Was heißt Borewasch? Ach so, Borewasch. Gut. Wenn man so am Tag träumt, dann hat man alle möglichen Gedanken. Und die Tiere haben sich gedacht, wir tauschen unsere Schwänze, unsere Flügel, unsere Ohren, unsere Nasen, unsere Federn, ja? Und damit ihr wisst, wie sich so die Tiere anfühlen, habe ich euch Sachen mitgebracht. Das ist eine Schlange. Na, du kannst drüber fahren. Das tut dir nichts. Komm her, gib mir deine Hand. Komm her. Ja, es fühlt sich an wie Papier. Erfolg habe ich dann, wenn die Kinder zufrieden sind. Dann ist es für mich ein Erfolg. این فضا برای همین خلق کردن آثاره. نه حتما بگو که ما همه رو نمیخوایم نقاش بکنیم ولی میخوایم همه خلاق باشن. این وظیفه‌مونه. Eigentlich will er nicht alle Kinder in Zukunft als Beispiel Kunstmaler oder Kunstmalerinnen werden, aber er möchte die Kinder kreativ sein. I think that children would prefer if I had painted nicely, because they like nice things and things that are painted to the outline. And but I don't think they should have what they want. They should have something different from what they want. Sie denkt sich eigentlich eine Geschichte aus. Und es gibt so Tage, eigentlich an dem alle essen können oder alle lächeln oder lachen. So der Baum lacht. Ja, genau. Und hier? Da essen Sie auch. Ja, das Essen. Ich glaube, sie erzählen viel von ihrem Leben. Sie erzählen ihnen viele Geschichten von der Schule. Und heute haben wir gemacht, es gibt so Tage, also
Tage, die sie sich wünschen. Und fast jede zweite Geschichte war ein Tag mit weniger Schule, mit nicht so strengen Lehrern, ein Tag, wo die Kinder bestimmen dürfen, was sie machen dürfen. Also ich glaube, sie spüren schon, dass sehr viel Druck da ist. Macht der grüne Frosch im Teich, macht der grüne Frosch, macht der grüne Frosch im Teich, ein Stück quack, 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 quack. Und die Fischlein schwimmen, schubidubidu, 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 Fischlein schwimmen, schubidubidu, schubidubidu. Und der kleine grüne Frosch lacht. Bravo! Also den pädagogischen Hintergrund, den glaube ich, dass man da überhaupt weitestgehend aussparen soll und kann. Es sind 2-3 Stunden, die man mit Kindern verbringt und ich glaube, das einzig Wichtige ist, dass die dann weggehen und Lust zum Malen kriegen oder zum Zeichnen kriegen oder Lust haben, auch in die Bücherei zu gehen und sich ein Buch zu holen. Wenn ich dann sagen kann, ja, zu diesem Buch stehen, das finde ich gut, die Geschichte finde ich gut, sie muss nicht unbedingt hochpädagogisch sein. Für mich muss sie auch einfach, sie muss auch für mich eine bestimmte Art von von Freude vermitteln. Und wenn das Buch kann, dann hat es schon viel erreicht. Also dann kann man schon sehr viel machen mit so einem Buch. Es ist genauso, wenn man einen schönen Film anschaut und man kommt dann raus und irgendwie, da kriegt man auch was davon. Ich bin selber einer, der gerne ins Kino geht und sich viel anschaut und immer auch die Computerspiele der Kinder immer anschaut, weil ich wissen wollte, welche Geschichten erzählt werden. Das sind ja auch Märchenmotive. Ja, leider gibt es zu wenig gute Kindersendungen. Ich glaube, man könnte da auch was besser machen. Es ist halt so, dass im Fernsehen leider zu viel gezeigt wird, was nicht gut ist oder wo ich nicht sagen kann, dass es jetzt passt. Es hat alles zu tun mit Qualität. Bücher und auch Fernsehen. Man kann schlechte Bücher schreiben und lesen. Das ist auch dasselbe mit Fernsehen. Also, guck mal, wenn man so etwas für Fernsehen schreibt, dann ich weiß, dass ich das für Fernsehen schreibe. Es heißt Ted und Ed, Zwillinge, und die sprechen über philosophische Sachen. Und ja, ich glaube nicht, dass so etwas, ist ein bisschen schwer auch für die Kinder. Es ist für Kinder rund um 8, 9. Und ich glaube, dass das nicht ihre Verbildungskraft zerstört oder naja, so etwas. Ich glaube, das ist ja etwas, um sie ans Denken zu setzen. Also, nö, ich habe nichts gegen Fernsehen, nein. Es wird mir immer wieder die Frage gestellt, haben Bücher noch eine Chance in der Zeit des Fernsehens? Und ich glaube, Bücher haben sehr wohl eine Chance, weil man kann ein Buch anschauen, man kann es weglegen, man kann es wieder zu sich holen. So wie Schatztruhe. Wenn ich rein will, will ich rein, wenn ich raus will, will ich raus. Ein Film, der 2 Stunden um mich drüber rollt, der überrollt mich halt manchmal. Habe ich das Gefühl, der erschlagt mich. The book reading, it has went down a little, but it is not bad. It looks like when film started long ago, everybody would say, now the book's time is ready. People will look at cinema instead. But it has not been like that. They live together, the film and the book life and the internet life maybe. It is only more broad. It seems like a new media doesn't steal from another media. It's only we get more medias. But that's hard with the TV and with the videos to make the children active, because there is all. There's the picture, there are the sounds, there is the story. So when you leave something out, the children have to feel it. So after the movie, there should be a pause and time to play. Kultapalle,
Puja, himlen maksa, himlen maksa, Puja, himlen maksa, kurkista But it's an important part of education, combining the rhymes, the poems, the songs, the stories, the sounds. And everything is about learning to listen, and learning to understand, learning to focus. In our both work, the goal is that the children start to do themselves, that they continue to play, that they continue to make the games. And also in the films of Urban Turbo, they just decide that let's make a game about this, because we read a book, the stories and the adventures come into our minds. So that's the idea of that from whatever, like the children do. Kirjavassa viidakossa, kirjavuoren onkalossa, salalehdet kääntyilee, tuhisee ja vääntyilee. Kohta kiehuu hurja soppa, kaatuu lasten lelukoppa, kuka sotkun aikaan saa. Seikkailu on valmis alkamaan. Urpo on karhu, turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. Urpo on karhu, turpo on karhu, tää on tavallista karhun elämää. In diesem Kino sind immer ganz viele Leute zu. Nein, stimmt ja gar nicht. Das ist oft leer. Na gut, es war nicht immer voll. Aber es gab ja auch noch andere Dinge zu tun. Einmal Pause machen. Oder sich informieren und diskutieren. An 2 Tagen des Festivals gab es, parallel zum anderen Programm, Seminare mit Vorträgen und Diskussionen zu Literatur, Illustration, Verlagswesen und all den Themen rund um Kinderliteratur. I'd like to ask you whether you have any experience with audiobooks. Well, the subject of Behnam is national identity, heroes and heroines in Norwegian folktales. When I was a child, I experienced different cultures growing up in Oslo, Geneva, and Kabul. Therefore, I'm delighted to take part in this cross-cultural event, and I thank you for inviting me to coming back to this part of the world. These stories tell about pollution, diseases as diarrhea and AIDS, about analphabetism, criminality, etc. But in a drastic and funny way, appealing to people of all ages. Astrid Lindgren was Sweden's most important writer of books for children and young people. She was one of Swedish literature's foremost representatives and is also a Swedish author whose works have been translated into largest number of languages, including Farsi. In connection with her death, the Swedish government decided to award a new prize, the Astrid Lindgren Memorial Award for Literature. I made this book, and when I had made the half of the book, she died. And they phoned me, and I was strange. I
I was painting the paradise picture at that time, but I felt no, this is not strong what I'm doing now. I mean, compared with what's happening. Das hier ist das Zelt der Schweden, eine Ausstellung über die Werke von Astrid Lindgren. Pippi Langstrumpf zum Beispiel. I have the impression that it was not really comme il faut. I think that I said things that some people perhaps were a little shocked about. And I don't know, some women went out when I was speaking. I don't know if it was because they reacted on my speech because I was telling about the situation of AIDS in Africa, and it is so concrete. So I don't think that you can cover this information in really completely. You have to say it as it is, and that there are problems with abusing young girls, and that there are girls who say no and girls who say yes, and girls who have nothing to say because men and old men are using them without any respect. That I think are realities that you can't put under the carpet. Kleine Kinder haben genauso große Probleme wie alle. Sie haben Wut, Angst, Sorgen, jemand stirbt, hat einen Unfall, der Großvater stirbt, die Großmutter. Also sie können sich nicht raushalten aus dem, was passiert. Sie verlieren etwas zerbricht, so wie bei uns. Und deshalb haben wir das Gefühl, dass man keine Themen aussparen sollte. Und ich glaube, die europäischen Kinderbücher machen das überhaupt nicht mehr. Es gibt ja Kinderbücher über AIDS, über Tod, über alle Themen. Es gab in den 70er Jahren, gab es in Holland eine ganze Menge Bücher aus Schweden. Schweden? Ja. Und das waren alle Bücher über Homosexualität und auch Selbstmord und von die Bücher, dass wir auch dachten, oh. A lot of English-speaking countries don't like it. They think we are too cynical, and I can understand that. But we are so afraid of being sentimental, and that's perhaps the reason. Ich kenne noch viel zu wenig die Literatur hier, aber ich glaube, dass es hier nur noch viel symbolischer passiert. Sie haben ja alle sehr poetische Sprache, sie haben fast alle sehr poetische Namen. Sie heißen Mondschein, Güte, Milde, warmes Licht. Also ich frage sie immer nach den Namen. Sie haben wunderschöne Namen und sehr poetische. Und alle Geschichten sind sehr poetisch. Und ich habe das Gefühl, dass sie, was wir viel konkreter aussprechen, sprechen sich hier halt über die Poesie aus. Also die Verwandlung, die passiert, jemand, der stirbt, aber als Blume wiederkommt. Aber ich habe das Gefühl, dass alle Themen überall drinnen sind, in den Kinderbüchern. Und das muss auch so sein. It's a book about a boy who is 13 years old and he goes blind in a car crash. و این در رابطه با این کتاب در رابطه با پسریه که 13 سالشه و در یک تصادف چشماشو از دست داده. And then Gerson goes and takes a walk around the lake, being blind. So he walks with a stick and he has the dog with him. And then one of the last chapters in the book is written from the eyes of the dog. And what he says is that he sees his little boss, Gerson, the main character in the book, go into the lake. و اون نوشته که دیده که اون شخصی که چشماش نمیبینه، اون پسر نابینا داخل اون دریاچه میره. And the dog is the only one who knows what happens to Gerson because the next day he is found and he is dead. و سگ تنها شخصی هستش که میدونه چرا اون روز اون شخص نابینا، اون پسر نابینا از بین رفته و مرده. فقط سگ میدونه. روز بعد معلوم شده که اون مرده و فقط سگ اطلاع داره.
Die Kinder reagieren eigentlich nicht. Sie hören das an und dann sage ich immer selbst, das ist ganz traurig. Und dann, ja, machen sie dann. Aber da war ein iranischer Schriftsteller hier vor 3-4 Tagen und der hat gesagt, Selbstmord, das ist unmöglich für Kinder, Selbstmord. Und da habe ich gesagt, nö, in Holland kann man ja darüber schreiben. Er hat gesagt, nein, hier ist das ganz unmöglich. Aber naja, das ist ein Erwachsener. Also ich weiß noch nicht, wie die Kinder. Ja, das weiß ich nicht. Man kann es nächstes Mal werde ich es fragen. Naja, ich bekomme nicht so viel mit in meiner Arbeit. Wo ich Kontakt habe, das ist in den Pausen und das ist schon sehr schön. Und das ist auch auf Messen oder in Österreich bei solchen Workshop-Organisationen ist das auch der Fall und das ist immer sehr schön, das genieße ich auch, weil so ein Austausch ist immer sehr interessant. Sure, I think that many children here have many new concepts from maybe European countries, and also I think that other illustrators from other country have many concepts from our country, and this condition made a very good situation for all of them to have maybe new ideas, new concepts for the future. Weil ich morgens und mittags hier bin, habe ich nicht viel Zeit, um andere Sachen zu sehen. Ich bin ein paar Mal dort in die Writing Workshop gewesen und ich habe gelesen. Ich habe selber auch noch gelesen, ja, einen Abend. Das war schön. Een litteken van een vrouw met een autopet die een rubberen handvat miste. Ten tijde van het ongeluk had hij tamelijk lang haar en 2 kleine puzzeltjes. An mehreren Abenden hatten die Geschichtenerzähler ihren Auftritt. In Persien hat es lange Tradition, die weiter gepflegt wird. Die europäischen Autoren und Autorinnen lasen meist aus ihren Büchern vor oder illustrierten live dazu. In ons land hebben honden vaak een beroep. Wie Martijn van der Linden am Scraperboard. Speelhonden. Er zijn zelfs honden die speciaal gefokt worden om aan schoonheidswedstrijden deel te nemen. Die Schachtel aber ging nicht unter, sondern schwamm wie ein Schiffchen. Und es drang auch kein Tröpflein Wasser hinein. So schwamm sie. Aber es gibt auch europäische Geschichtenerzähler. Hubertus Sorel zeigte zweimal, wie das geht. Und bei seinen Theaterworkshops durften dann die Kinder selbst probieren. Auch die Theatergruppe Joka aus Norwegen spielte dabei nicht nur selbst ihr Stück, sondern hielt auch Workshops ab. They've been very satisfied with the workshop. They've been first we thought there would be 2 groups, one doing only masks and one doing acrobatics. But since the groups were so small, they worked together. So they had a session in acrobatics and movement and mime, and then they had a mask session. And according to our workshop holders, it's been really successful and an amazing experience to see how the kids reacted to what they did with them. And yeah, it's been fantastic. An exchange of feelings. Mitten im schönen Lallee-Park nebenan gibt es dieses Kindertheater, wo verschiedene Gruppen ihre Aufführungen hatten. Man konnte nichts machen. Ihr Namen erhielt sie von einem Wahrsager, Sadako. Der Name bedeutet, dass dieses Kind immer gesund bleibt.
very different. It seems that they tend to stick to a form. They have a very strict form that they need to be inside. We don't know. This is the only theater we've seen here. And we don't do that. We don't explain too much on stage. We want the kids to be creative themselves and use their own imagination. And I don't say that they don't do that in Iranian theater, but it's just very different. So I think it's been an experience both for us and for them to see how different children's theater can be. We had to do a rehearsal in front of the theater director here, and he changed certain sequences. Like whenever we touched, we could not do that. So one of the most beautiful sequences in our play, where I put my arm around the green character, had to be stopped. Well, I couldn't put my arm around him anyway. But when we did the show, we actually touched a little bit anyway, and nobody was offended, I hope. Yeah, we sit on each other, and it was all right for Ella, who's a woman, to sit on me, who's a woman, but she could not sit on and lie down on Hando, who's a male character. Well, he's not a male character in the play, but she could not touch him anyway, because they're not married. Merci. So, Susanne, jetzt kannst du sagen, dass ich von hier aus jetzt weiterspiele, ja? Wir haben das schon bewusst eingebaut, also einfach dass die Kommunikation, weil das ein Mitspielstück ist. Und wenn der Part des Zuschauers wegfallen würde, dann wäre das ein bisschen sehr einfach, das Stück. Also das braucht einfach die Zuschauer. Aha. Und jetzt nochmal übersetzen? Wollen wir einfach mal spielen, dass wir Franz rufen und ihm sagen, er darf keinen Salat essen? Ja? Da haben wir dann die Dolmetscherin eingebaut und die hatte ich auch ein bisschen darauf vorbereitet, dass sie also Dinge übersetzt, aber auch spontan was dazugeben kann, damit es eben keine so eine stringente Übersetzung ist. Ganz schnell, Schritte, dann bin ich schneller da. Ja, man hatte das Gespür, dass man miteinander spielen kann. Das ist ja das Wichtigste, dass das, was miteinander entsteht und nicht so abgetrennt voneinander. Also mit der Dolmetscherin, mit mir und dem Publikum. Also wir sind sozusagen 3 Spielbälle, die miteinander kommuniziert haben. Und das hat funktioniert und das war sehr schön. Und auch spontan was Neues entsteht im Stück. Man improvisieren muss. Und das ist eigentlich auch das, was ich an Theater eben interessant finde, wenn man einen Widerstand hat und mit dem einfach spielt und keine Angst davor hat. Ne? Einfach mal so Neuland ergründen, so wie es heute auch war. Ich werde meine Zauberkugel tragen und dann sage ich euch, was ihr tun könnt, um dem Esel zu helfen. Und meine Glatze. Can you tell me now what I must ask you one thing more about this hijab. Is it okay for you always to have it, or do you think it's difficult? Can I ask a question? شما که کوچولو هستی هنوز به سن تکلیف نرسیدی میگه براتون سخته این حجاب سرتون بکنین یا دیگه عادی شده براتون؟ No. اینکه برام عادت شد. This has become something like a habit for her. So it's okay for you? Yes. And you? شما چی؟ عادت شده.
this is habit for them also? برای من هنوز عادت نشده. No, it is not usual for her. It is a little bit difficult. She's having problem with that. Yeah, this is something usual, ordinary for her. And what do you think about me with my hijab a little like this? راجع به من میگه چه فکر میکنین که من حجابم هی داره میفته نمیتونم نگهش دارم. چون عادت ندارم. Because you don't used to that, so you cannot keep it. Okay, thank you so much. I'm very glad. You have been very nice and very clever and very helpful, and I'm very glad to have met you. And I hope you will have a good life and that you will have the possibility to have the professions you really want to. And strong girls. Das Märchen ist aus. Willst du den Heuer sehen? Jetzt fahren. شامل حرکت میکنیم، gehen راه میریم، laufen میدویم، hüpfen میپریم، springen میپریم، fliegen پرواز میکنیم، gehen nach Haus. ولی خب برام جذاب بود که diese Arbeit gemacht, aber dieses Festival findet schon gut und äußerst gut. Und das ist auch eine gute Beziehung zwischen Iran und auch den anderen europäischen Ländern. کانون بودین همتون؟ بله. دوست دارین کانونا؟ I think by myself, it's a very successful workshop. I wish every person have a chance for participate in this such workshops. We don't know what's going to happen. Maybe we get 100 emails next week, maybe not. But that there is a kind of exchange going on, that's very clear.